In diesem Teil werden wir uns anschauen, was im Innern einer Batterie denn so passiert. Und das Geheimnis lüften in der Diskussion über gestreckte Gitter und das Powerframe. Um ein besseres Verständnis zu schaffen, werden wir den Bildschirm in drei verschiedene Bereiche teilen. Im ersten Bereich sehen wir den Betriebsmodus. Der zweite Bereich zeigt ein schematisches Diagramm des Fahrzeugnetzes. Und im dritten Bereich wird die chemische Reaktion dargestellt. Legen wir also los. Wir beginnen mit einer vollständig geladenen Batterie, wie ihr auch an der Ladestandanzeige im Bereich für den Betriebsmodus sehen könnt. In der Mitte unseres Diagramms befindet sich die Batterie, die mit allen elektrischen Verbrauchern, dem Motor und der Lichtmaschine verbunden ist. Im Bereich für die chemische Reaktion befindet sich die positive Elektrode, mit der aktiven masse aus bleidioxid und die negative platte mit einer aktiven masse aus reinem blei zwischen beiden platten befindet sich der elektrolyt aus verdünnter schwefelsäure die batterie versorgt alle elektrischen verbraucher mit strom während der motor ausgeschaltet ist das bedeutet die batterie wird entladen ihr seht das an dem abnehmenden ladezustand die elektrische energie zur versorgung der verbraucher wird radio lüfter und scheibenwischer Stammt aus den chemischen Reaktionen im Inneren der Batterie, die ihr im Bereich unten links seht. Da während dieser Animation viel passiert ist, lasst uns alle Bereiche noch einmal durchgehen, um die Vorgänge besser zu verstehen. Nach dem Abschalten des Motors kam die gesamte elektrische Energie zur Versorgung der elektrischen Verbraucher aus der Batterie. Denkt daran, dass ein modernes Fahrzeug über zahlreiche Steuergeräte verfügt. Und mit mehr als 100 elektrischen Verbrauchern ausgestattet sein kann. Einige, wie das Radio, sind uns bewusst, aber die meisten von ihnen arbeiten im Verborgenen. Es ist offensichtlich, dass all diese elektrischen Verbraucher die Batterie entladen haben. In diesem Beispiel ist die Batterie stark entladen. Wir haben etwa 80 Prozent der Energie aus der Batterie entnommen. In der Praxis sollte eine solche tiefe Entladung eigentlich vermieden werden um sicherzustellen, dass der Motor zuverlässig startet. Auch was im Inneren der Batterie passiert ist, ist sehr interessant. Aufgrund der chemischen Reaktion während der Entladung enthalten beide Platten, positive und negative, nun Gleisulfat, PbSO4. Gleichzeitig nimmt die Schwefelkonzentration im Elektrolyt ab. Bitte denkt auch daran, dass eine auf so ein niedriges Niveau entladene Batterie so schnell wie möglich wieder aufgeladen werden muss, um eine dauerhafte Schädigung zu verhindern. Mit der verbleibenden Energie muss die Batterie den Motor starten, damit die Lichtmaschine die Batterie wieder laden kann. Sobald der Motor läuft, versorgt die Lichtmaschine die Batterie und die elektrischen Verbraucher im Fahrzeug mit Strom. Wir sehen nun den umgekehrten Prozess der chemischen Reaktion und eine Erhöhung der Säuredichte im Elektrolyt. Die Batterie kehrt in einem guten und gesunden Ladezustand zurück. Sobald der Motor läuft, versorgt die Lichtmaschine das elektrische Netz des Fahrzeugs mit Strom. Das heißt, alle elektrischen Komponenten wie Steuergeräte, das an die 12 Volt Steckdose angeschlossene Smartphone und Sicherheitsfunktionen wie Beleuchtung oder Scheibenwischer. Da die Lichtmaschine alle elektrischen Verbraucher versorgt, ist die Leistung zum Laden der Batterie begrenzt. Das kann insbesondere im Winter zu Problemen führen. Stellt euch vor, euer Kunde unternimmt im Winter mehr Kuschstreckenfahrten. Dabei läuft das Licht, die Luftung, Sitzheizung, Heckscheibenheizung. Das alles führt dazu, dass die Batterie den Strom von der Lichtmaschine teilen muss mit allen anderen elektrischen Verbrauchern. Das führt dazu, dass die Batterie in eine sogenannte negative Ladebilanz kommt. Das bedeutet, dass in kalten Jahreszeiten der Ladestand der Batterie kontinuierlich sinkt. Negative Ladebilanz bedeutet, dass die Batterie während der Fahrt nicht ausreichend geladen wird, um den Energieverlust durch den Motorstart zu kompensieren. Aber zurück zu unserem Beispiel. Hier wurde die Batterie während der Fahrt vollständig aufgeladen. Diese starke Entladung und das anschließende Laden der Batterie in diesem Beispiel stellt einen 80-prozentigen Entladungszyklus dar. Ihr erinnert euch bestimmt noch daran, dass wir das Thema Zyklen bereits im ersten Modul angesprochen haben als es um die Prüfung zur Bestimmung der Zyklenlebensdauer ging. Aus chemischer Sicht befinden wir uns wieder im Ausgangszustand. Das heißt, der Elektrolyt weist wieder eine hohe Säuredichte auf. An der positiven Elektrode haben wir wieder Bleisulfat und reines Blei an der negativen Elektrode. Wir sprechen hier übrigens vom Schwammblei. Doch was bedeutet das? Um eine hohe elektrische Leistung zu erzielen, ist es wichtig, an den Platten eine große aktive Oberfläche zu haben. Die richtige Porosität der aktiven Masse auf beiden Platten sorgt, wie bei einem Schwamm, für die große Oberfläche zwischen aktiver Masse und dem Elektrolyt. Die Animation hat gezeigt, dass während des Ladevorgangs das Bleisulfat an der negativen Platte wieder zu einem reinen Blei geworden ist. Dabei ist es entscheidend, dass das Blei wieder die richtige Porosität kriegt, damit es nicht zu einem massiven Bleiblock wird. Um dies zu verhindern, wird ein spezielles Material eingesetzt, was man Expander nennt. Es ist wichtig zu beachten, dass der Expander temperaturempfindlich ist und deswegen sollte man die Batterien nicht bei hohen Temperaturen benutzen. Das gilt für alle Technologien von SLI bis AGM. So, fassen wir zusammen, was wir eben besprochen haben. Das Laden und Entladen der Batterie führt zu einer chemischen Reaktion innerhalb der Batterie. An der die positive und negative Elektrode sowie der Elektrolyt beteiligt sind. Dieser Prozess ist aufgrund von Verschleißeffekten nicht unbegrenzt wiederholbar. Und das ist es auch, was wir meinen, wenn wir von Alterung bei Batterien sprechen. Hohe Temperaturen und hohe Zyklenanforderungen belasten die Batterie und erhöhen den Verschleiß. Dank all dieser Hintergrundinformationen können wir nun erklären, warum wir bei Water das Streckmetallgitter nur für die negative Elektrode benutzen. Das reine Blei in der aktiven Masse ist bereits ein perfekter Leiter, daher ist die Hauptaufgabe des Gitters nicht der Transport der Elektronen, sondern für mechanische Stabilität der Platte zu sorgen. Außerdem wissen wir, dass die aktive Masse der positiven Platte aus Bleidioxid besteht. Das eine geringere Leitfähigkeit aufweist. Deswegen ist die Form des positiven Gitters so wichtig, um die beste Batterieperformance zu gewährleisten. Da das powerframe gitter ein so wichtiger Faktor für die Leistungsfähigkeit und die Qualität der Batterie ist, setzen wir bei VATA diese Technologie in allen unseren Automotive- und Tragbatterien ein. Mit diesem Expertenwissen könnt ihr nun alle Vorteile erklären, die mit diesem kleinen Logo verbunden sind.